Ich weiß alles über dich, Conor O'Malley. Die Wahrheit, die du träumst, die du verbirgst. Dieser Baum ist etwas Besonderes. Er steht hier seit vielen tausend Jahren. Wie beginnt die Geschichte? Sie beginnt mit dir. Wow. Wow, du sagst es. Du und ich, wir sind ein Team. Ich hab Angst. Natürlich hast du Angst. Aber du wirst es schaffen. Deswegen hast du mich gerufen. Ich hörst hier. Du Merci verz exhaustion.